Er hielt an einer Straßenecke, bald wuchs um ihn die Menschenhecke. Sein Bart war schwarz, sein Haar war schlicht, ein großes östliches Gesicht, doch schwer und wie erschöpft von Leid, ein hehrendes, verschollenes Kleid. Er sprach und rührte mit der Hand ein Kind, das arm und frostig stand. Ihr macht es krank, ihr schafft es blass, wie Aussatz schmückt es euer Hass. Ihr lehrt es Stammeln euren Fluch, ihr schnürt sein Haupt ins Fahnentuch, zerfresst sein Herz mit eurer Pest, dass es den kleinen Himmel lässt. Da griff ins Wort die nackte Faust, schluck selbst den Unflat, den du brauchst. Du putzt dich auf als Jesus Christ und bist ein Jud und Kommunist. Die krumme Nase, Levi, Saul, hier, nimm den Blutzins und halt das Maul. Ihn warf der Stoß, ihn brach der Hieb, die Leute zogen mit, er blieb. Gehen Abend trat im Krankenhaus der Arzt ans Bett, es war schon aus. Ein Galgenkreuz, ein Dornenkranz im fernen Staub des Morgenlands, ein Stiefeltritt, ein Knüppelstreich im dritten christlich-deutschen Reich.